Ja, die sehen halt aus wie die Jungs von One Direction und haben halt 14-jährige Mädchen angelockt. Ah. Der Bassist war der mit den Hauptfans. Was wir buchen, den ist ja. Natürlich. Hast du das Akkord mit dabei? Ja. Ist bei dir im Auto? Ja. Ja. Das darf einfach das Lied gleich abspielen, wenn ich jetzt sage. Alles klar. But I wanna go. Einigermaßen heile an dem beim Open Dosen Festival angekommen. Nach diversen Irrfahrten auf dem Weg hierher. Unter anderem schuld deshalb, weil der Giuseppe gemeint hat, er muss vorausfahren, um rechtzeitig zum Soundcheck da zu sein, während die Hälfte der Instrumente bei mir im Kofferraum waren und keiner von uns wirklich den Weg wusste. Worüber er nicht so richtig nachgedacht hat, ist, dass ich heute Abend für seinen Alkoholkonsum verantwortlich bin. Und der wird nicht schön. Also, ich verstehe einfach nicht, warum deine Mutter dich gleich verstoßen hat. Ich meine, sie redet heute so viel davon. David, ja? Wenn du die Heringe reinschlägst, pass auf, dass dir der Arm nicht abbrecht. Ja, der die eine Ballerina. Wunderschön. Aber wie lange bist du trainiert? Bloß mein Wasser. Du, das hat. Was machst du denn? Ich mach's auf und dann werf ich's. Das Gefrier getrocknet, wenn du es im See wirfst, baut sich's auf. Achtung, der Eck ist dann auch noch drin. Hey, da kommst du denn drin. Ja! Ja! Da hast du, Digga! Ja, genau, die kann man so aufmachen. Ja, und auch beim Roten gibt's auch noch solche. Und das Grüne muss auch alles wegschneiden. Deine Verantwortung, gell? Ich hab damit nichts zu tun. Du musst jetzt werfen. Meist weg, voll schon läuft auf. Doch! Mehr oder weniger. Wirf nochmal! Wirf jetzt! Oh! Die wirf endlich, du Arschloch! Was die kannst du eigentlich? Ich muss den Kater durchschneiden. Nein, Grüne. Lange. Das kannst du denn aufbauen, Leute. Naja, beim Seven musst du halt immer ein bisschen mehr rechnen. And I don't wanna go, I just wanna stay. So I never leave, never mind what you say. I won't take my coat, today won't use the door. You cannot throw me out, cause I want to do more. Wir haben jetzt gleich unseren richtig geilen Auftritt und wir hatten gerade eigentlich noch einen viel geileren Auftritt. Der Highlight ist schon vorbei, weil wir haben im Flunky Ball gewonnen gegen FC No Swendel, die mittlerweile fast deutscher Meister sind, aber die Distillery Rats sind immer noch... Ich dachte, die heißen FC No Balls. Stimmt, auf jeden Fall sind Distillery Rats immer noch ungeschlagen. Schwer, es ist richtig schwer. Was? Trink jetzt nimmer. Du bist zurück, weil du dachtest, ich bin der Sven. Ich auch. Das Seppe. Aber ich muss jetzt aufs Klo. Ey, aber! Was? Interview? Ja.
Geben Sie es zu! Geben Sie es zu! Reden Sie! Was? Was? Reden Sie! Reden Sie! Ich stehe für die Distress! Ja? Ja! Doof! Das ist nur ein Traum. Das ist nur ein Traum.